So, wieder ein herrlicher Neuzugang, Porsche 718S, also Boxster S, ohne Autopartikelfilter, aus Baujahr 2016, mit Sportabgasanlage, 20 Zoll Rädern, adaptive Sportsitzen, Sport-Chrono-Paket, Innenraum in Wagenfarbe. Machen wir das Dach auf, das geht ruckzuck. 27.900 Kilometer. Das Auto hat vom Kunden noch 2 Jahre Porsche Approved Garantie bekommen. Jetzt machen wir mal einen kleinen Soundcheck bei der Sportabgasanlage, da hört man es gleich. Ja, da wird er richtig ärgerlich. Und für die Nachbarn, wenn man nach Hause fährt, kann man das Ganze natürlich auch schön leise und dezent gestalten. Ja, Traumauto, super Ausstattung, guter Preis, 27.900 Kilometer. Infos unter rs-